In der Viruskrise des siebten Alle halten großen Abstand, bitte Manche Menschen hat man wirklich gerne Doch auch die grüßt man aus weiter Ferne Dass man nicht zu dicht steht, immer aus dem Weg geht Dass man immer aufpasst, dass man keinen anfasst Dass man keinen anspuckt, nur von weitem anguckt Dass man keinen anlacht und ihn damit krank macht In der Viruskrise ist es Sitte Alle halten großen Abstand, bitte Doch nach diesem großen Viruskuddelmuddel Geht's dann wieder los, das Geknuddel Tschüss meine Lieben, haltet durch!